Wahrscheinlich, lustig. Machen. Hey, ja. Oh Mann, das hat Gesichtserkennung. Mann, bist du hässlich, Markus. Oh Mann, wenn du das siehst, bist du... Wisst ihr eigentlich, dass der Kameramann von uns ein totaler Jude ist? Ohne Scheiß, das Der ist ein totales Kameramann Arschloch. ist immer noch Herr Nikolaev und er sieht doch gut aus. Und er ist trotzdem ein Jude. Und er Ey, ist ich bin schwul. Kasache, du Arsch. Das ist dasselbe. Ein kasachischer Jude. Seht ihr, das singt das sogar noch. Okay, Zeug beiseite geräumt? Zeug So, beiseite geräumt? Leute, Ja, das liegt da hinten. seht zu Meint ihr, das und reicht lernen. überhaupt? Das reicht. Auf Gut, dann geht jeden mal Fall. weiter weg. Nein, ich bin Kameramann, ich muss näher dran bleiben. Du musst näher dranbleiben. Okay, du musst Das dauert sowieso eine Weile. Ja, Schmeiß lauf einfach mal ein bisschen rein. weiter weg. Schmeiß einfach rein. Echt jetzt? Alter. Das Jetzt war erst eine mal einfach Gaskartusche und wir sollten mal ein Stück zurückgehen, weil das gleich richtig Bumm macht. Komm mal ein bisschen weiter weg. Das reicht auf jeden Fall. Das euch irgendwas in die Fresse fliegt oder Mir so. fliegt nichts in die Fresse. Ah. Ich sehe so... Wow! Wuhu! Au! Das gab Bass, Alter! Leute, das war nicht nur der erste Mann. Ach du Scheiße! Meteoriteneinschlag! Bäm, Alter! Also, so sieht jetzt unser Lagerfeuer aus. Du Ein Scheiße. Sternenhimmel, nur besser. Oh, hier lag noch der Apfelkorn. Alter! Scheiße, unser Apfelkorn! Ah, meine Schuhe brennen! Alter, du läufst gerade auf Kohle, verdammte Scheiße. Das ist mir egal! Ich muss... Ah, meine Augen brennen! Ach du Scheiße. Das gab voll den Krater. Ja, Hier liegen da überall ist brennende Stückchen rum. Das war wie nach dem 11. September, Alter. der 11. September. Okay, das war diesmal kein Flugzeug, Ich weiß gar nicht, was so lustig daran Wenn ist, der ja. Geburtstag? Ja. Ach du Scheiße. Ich habe etwas Intus und ja. Bitte da besoffen. Nein, total besoffen bin ich noch nicht. Aber angetrunken, Alter. Angetrunken. Überall liegen hier brennende Kohlestückchen rum von der Explosion. Das ist geil. Ich bin hässlich. Okay, cut. Cut? Nö, ach komm schon. Nein, cut, Mann. Wir haben jetzt gleich 3 Minuten. Cut, Machen wir noch 10 Sekunden. Alter. Cut, Mann, Also, du.